Yo Leute, was geht? Es geht auf Berlin mit der Crack. Da, da, da und da und da. Also jetzt, ich sage ehrlich, wer hat mich auseinandergenommen, dass ich da mitmache? Wie viele Stunden hast du geschlafen? Gar nicht. Der Dünnschiss. Wie, du hast gar nicht geschlafen? Ja, boah, ich hatte voll Bauchschmerzen von gestern. Also wenn das, schau, das Video hört dann auf, wenn wir einen Autounfall haben. Ich hab gehört, Langstraße. Ja, gehen wir Langstrasse oder nicht? Also wir haben jetzt etwa 9:30 und wir sind dort um, keine Ahnung, was haben wir gesagt? Also zwischen 7 und 10. Jo, jetzt sind wir in Berlin nach 9 Stunden rumfahren. Das hier ist unser Airbnb. Ich zeige euch mal, was da drin ist. Hey Leute, ich sag's euch ehrlich, das sieht aus wie bei dir. So sieht's aus hier. Schaut mal an, die zwei Penner liegen schon oben. Also ich sehe es jetzt schon, es wird so versifft hier jetzt. Bro, ich sag dir so, wie es ist. Es ist schon versifft, ja. Ich sag dir so, wie es ist. Ich mach nöt. Man kann sich nicht beschweren. Für Berlin ist es da ein Luxus. Ja, für 180 Franken ist es okay. Bro, für vier Personen! Ich und Tenzin schlafen hier, hä? Also wir haben das ganz schnell beschlagnahmt. Ums Überleben, gell? Tenzin, es geht einfach ums Überleben. Oh, wir heute Abend da drinnen, Alter. Schaut mal, die zwei Idioten streiten sich, wer da schläft. Nein, nein, ich hab bessere Vorschläge. Der Gewinner schlaft da und der Verlierer da. Nein! Oh ja! Nein, dafür hab ich zu viel bezahlt und bin zu viel gefahren. Bro! Bro, wir zahlen alle gleich viel. Bro, ich will nicht auf Boden schlafen! Schnick, schnack, schnuck! Schnick, schnack, schnuck! Schnick, schnack, schnuck! 1-1, oder? Ja. Bis dran. Ah, ich hab gemeint, ihr macht 1. Schnick, schnack, schnuck! Schnick, schnack, schnuck! Schnick, schnack, schnuck! Schnick, schnack, schnuck! Ja! Oh mein Gott! Keine gültige Musik, keine Okay, und der WC. Sogar mit Waschmaschine, Alter. Hä? Jo, was geht? Wir gehen jetzt zum grössten Public Viewing, wo wir hier haben in Berlin. 70.000 Menschen. Und wichtig ist, das richtige Trikot haben wir an. Was denkst du heute? Spanien wird Europameister. Mit wie viel? Ich weiß nicht, Elfmeterschießen wahrscheinlich. Ich glaube, Spanien wird die Führung gehen, aber England wird dann unentschieden machen nachher Penalty. Ganz ehrlich, England unverdient gewinnen. Bro, im Fall, es ist mir alles im Fall recht heute. Ich gehe als neutraler Zuschauer rein. Als Fußballfan würde ich mich für Spanien freuen, weil die spielen Fußball, also eins von der wenigen Mannschaften. Aber ich würde Ballon d'Or am Bellingham gönnen. Also von dem her, mal schauen, wie das Spiel rausgeht. Ich sage auch Spanien wahrscheinlich. Okay, wir sind mit dem Uber hier angekommen. Der andere hat mies Gas gegeben. 120 km/h in der 30er-Zone, aber egal. Also wir haben es durch Sicherheitskontrolle geschafft. Wir haben einen riesen Umweg müssen machen. Aber, ja okay, Azi. Was hast du Kriminelles? Bei dir haben sie so, Alter. Was haben sie gemacht bei dir? Das ist jedes Mal das Gleiche. Jedes Mal. Ja, gerne, wenn du schwarz bist, ja. Da, schaut mal an. Das wird alles voll sein, die Straße. Schaut, wie viel Bildschirm das hat. Das ist eine andere Liga von Public Viewing. Schaut mal an, Alter, auch da. Wie da. Es ist ein Ausnahmezustand. Okay, das ist krass. Du hast einen Betraum, du hast einen Platz, falls du da diskriminiert bist oder irgendetwas. Das ist schon gross, Alter. Damn, it feels good to be a gangster. Schaut mal an. Heftig. Heftig. Und es ist nicht einmal voll, weißt du? Das Ding ist, es hat nicht einmal angefangen. Es ist gerade mal 6 Uhr, wir haben noch 3 Stunden Zeit. Und es ist so, ich muss mir gar nicht ausmalen, wie es nachher ist. Ja, schau. What do you think? Result? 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 Result today? 2-0. 2-0. As long as Spain get battered, I don't care. And you? Every single Okay, all right. Resultado? Resultado? Yeah. 3-0, España. 3-0, España. Hombre, resultado? 3-1. 3-1. Brother, 5-0. 5-0 España. For Spain, yeah. 2-1. Embolo, I like Embolo so much. Embolo! Heftig, Mann! Das ist schon ein krasser Ding, Alter. Krasse Show. Ich schwöre, Alter, das ist schon brutal, Alter. Also Choreo und so, was sie sich da überleben. Also Leute, das Spiel fängt gleich an. Hätte ich mich nicht so viel aufnehmen will, ich habe fast keinen Akku. Aber hey, wenn etwas passiert, ich seh's. Also, es ist Halbzeit. Nicht so viel los gewesen. Wie viel ist das Spiel? Oh, der erste Anfang von Ding England, aber ja, nicht interessant. Das hier ist interessanter im Fall, ich sag's dir. Die ganze Security Talk ist interessanter. Leider hat es da wirklich unschöne Szenen, dass da sehr viel Gewalt angewendet wird. Das ist mega hässlich im Fall. So etwas ist wirklich unnötig. So, 1 zu Spanien, endlich. Wird eine Spannung aufgebaut, aber ich denke, England wird ausgleichen. Alter! 1-1! 1-1, Mann! Alle da am Toben da! Gefühlt alles Engländer! Es ist schon wieder so ein typischer England-Schuss. Auch gegen die Schweiz hat sie so eins kassiert. Oh! Wisst ihr was? Italien hat gegen die Schweiz verloren. For the Spain! Champions! We are the champions! Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist dann eigentlich noch Schweizer im ganzen Land? Danke Spanien, dass er England rausgekickt hat, für das, dass die auch uns rausgekickt haben. Ihr Gottverdammte! Meine spanischen Brüder haben super gemacht, oder? Bist du auf Tamilisch Panda angeredet? Alter, das hab ich gar nicht gewusst, Alter. Europe Match, Afrika Match. Boah, Alter! Vamos! Vamos! España te quiero! Leute, Akku ist wieder ausgegangen. Also, es war im Fall heftig gewesen. Wenn ich Szenen habe, dann blende ich es euch ein. Verdienter Sieg, Spanien hat auch das beste Turnier gespielt, ist die bessere Mannschaft gewesen im ganzen Turnier. England, ja, England ist schon England gewesen. Sie kommen mit dem immer durch. Ist eine coole Stimmung gewesen, muss ich echt sagen. Und ja, ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn ihr weitere Videos gesehen habt, liken, abonnieren und teilen. Peace. What do you think about the win? I think it is deserved. Fuck England, because they fucked us over. Come on!